Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal und zu diesem Video. Ich habe mir gedacht, die Zeit zwischen den einzelnen Videos ist vielleicht doch zu lang, also mache ich noch was und ja, von daher ein bisschen plaudern, so zwischen die Jahre. Vielleicht hast du ja Zeit und Muße dazu. Ich hatte vor einiger Zeit ja mal nach eure Wünsche gefragt, was ich so an Videos machen könnte. Und neben viele Vorschläge zu der wirklich unterschiedlichsten Themen und Themenbereiche gab es auch noch die ein oder andere Frage an mich persönlich, die ich jetzt hier in dem Video gern beantworten möchte. Die Frage kamen alle von User Plex19. Das Feuer ist an, das Holz ist aufgelegt und ich hoffe, du hast dir entsprechend was zu trinken bereitgestellt oder was zu knabbern, ein paar Weihnachtskekse. Dann legen wir einfach mal los. Plex19 wollte gern wissen, was ich so an Hardware verwende. Da mir jetzt nicht ganz klar war, ist jetzt gemeint PC oder Fotoausrüstung, zähle ich einfach mal auf, was ich so habe. Und das ist keine Werbung. Das ist einfach nur das, was ich hier nutze. Wenn ich irgendwelche Herstellernamen nenne, ich bekomme kein Geld von denen. Ich habe mir alles selber gekauft. Das nur einfach als Hinweis dazu. Zum PC. Der besteht eigentlich aus einem MSI-Board, das jetzt schon gut 10 Jahre alt ist, aber Military Class 3 zertifiziert, also wohl auch unter Extrembedingungen funktionieren sollte. Darauf steckt ein Intel i7 3770 Prozessor mit 3,4 GHz. Er hat 4 Kerne, 8 Threads. Ich habe 32 GB RAM aufgesteckt und eine Nvidia Quattro K2200 Grafikkarte. Das ist eine alte CAD-Grafikkarte, die habe ich für 20 Euro bekommen. Aber die kann OpenCL und die funktioniert richtig gut unter Darktable. Ich hatte mal ein Video zum Thema OpenCL gemacht. Da weise ich eben auch darauf hin, dass gerade alte CAD-Grafikkarten sehr gut sind, die man wirklich für sehr kleines Geld bekommt. Betriebssystem ist aktuell noch Ubuntu 22.04.5, eine LTS-Version. Ich sage noch, weil ich bin noch nicht ganz schlüssig, ob ich bei Ubuntu bleiben soll oder eventuell doch nochmal was anderes nehme. Wird die Zeit sehen, oder man wird sehen, was die Zeit bringt. Diese Version, ja, ich weiß es nicht. Irgendwie habe ich den Eindruck, dass Ubuntu immer schlimmer wird. Und nein, die Abkömmlinge von Ubuntu sind für mich keine Lösung. Also entweder Richtung Debian direkt, weil eigentlich gefällt mir die Paketverwaltung von Debian sehr gut. Was mir eben nicht gefällt, sind Snap, Flatpak und wie dieses ganze Gedöns heißt. Das hindert nur, also es ist auf der einen Seite sicher, ja, es ist aber nur hinderlich und man kann viel zu wenig dran verbiegen. Ja, Manjaro würde mir sehr gut gefallen, ist aber das Problem, da weiß man dann letztendlich gar nicht mehr, woher die Pakete kommen, weil man viel zu viel Auswahl hat an Repositories und eben auch Flatpak mit dabei ist. Fedora wäre noch eine Sache. Mal sehen. Jedenfalls läuft das Betriebssystem auf einer Samsung 840 Evo SSD. Ich glaube, die ist 250 GB groß. Und der Datenbestand selber, also das gesamte Home-Verzeichnis, liegt auf einem RAID 5 mit 4 Terabyte Volumen. Der Vorteil davon ist, eben mein gesamtes Home-Verzeichnis liegt da drauf und wenn ich jetzt auf ein anderes System umziehe, ist es wirklich perfekt. Ich brauche letztendlich immer nur das RAID neu einbinden, auf Home mounte und schon habe ich alle Daten.
Ganz böse gesagt, die Windows-User träumen von sowas. Aber es ist auch da möglich. Ja. Aber Windows ist gar keine Alternative, absolut nicht. Die Anzeige sind zwei 27 Zoll Monitore, einmal BenQ, mein Hauptmonitor, und ein Lima als Zweitmonitor. Als Peripherie habe ich einen Canon Flachbrettscanner, eine Canon Tintespritze und einen Samsung Farblaser, der eigentlich so gut wie nie in Betrieb ist. Zu meiner Fotoausrüstung, da wäre einmal meine allererste Kamera mit Wechselobjektiv, eine Olympus OMD EM10, die allererste Generation. Ich wollte damals was Kleines haben für die Jackentasche, und mit dem Pancake-Objektiv, das dort mit dabei war, ist die wirklich mini. Aber leider ist dieses Pancake-Objektiv nicht wirklich lichtstark. Die kleine Olympus nutze ich heute für Streetfotografie mit einer 17 mm 1.8er Festbrennweite. Also ist ein Olympus-Objektiv. Ist wirklich sehr gut und macht Spaß. Nach der EM10 habe ich mir die OMD EM5 Mark III gekauft. Also damals, als sie gerade neu rausgekommen ist. Und die Kamera ist schon toll. Grundsätzlich mag ich eigentlich die beiden Olympus-Kameras, weil sie einfach abartig viel können und auch die App-Steuerung um Welte besser ist als der Sony-Schrott. Sorry, meine Meinung dazu. Damals zur EM10 hatte ich mir ein Olympus 12 bis 100 mm Objektiv Blende 4 gekauft. Und das ist ein Pro-Objektiv. Und da war ich total versaut. Denn diese Pro-Objektive sind wirklich super. Und auch der Service, wenn mal was war, der war wirklich hervorragend. Also ich musste das mal einschicken, weil ich habe am Strand bei Sturm fotografiert, lag auf dem Boden. Und da hat sich wohl Staub oder Dreck, irgendwas war drin, also es hat auf jeden Fall so geknarzt. Dann habe ich das eingeschickt zum Reiniger und dann hieß es gleich, ob ich ein Austauschobjektiv haben möchte, beziehungsweise ob ich für die Zeit der Reparatur einen Ersatz brauche, und also Service wirklich Pro. Keine Ahnung, wie es jetzt mit OM Systems ist, aber damals bei Olympus war das wirklich klasse. Jedenfalls nutzt jetzt meine Frau die EM5 mit dem 12 bis 100 als Urlaubskamera. Das Objektiv ist eigentlich immer drauf. Und wenn man solche Sachen wie Capture Pro hat, dann kann man wirklich ganz tolle Dinge aufnehmen. Von der Langzeitbelichtung, da will ich erst gar nicht anfangen. Was da bei Olympus möglich ist, ja, da träumen andere Hersteller davon. Und was mir halt an der Olympus noch generell gut gefällt, sind die kleinen, sehr lichtstarke Objektive. Ich habe einen 45 mm 1.8 und auch einen 25 mm 1.8 und die sind wirklich sehr klein und super gut. Es war dann auch damals so ein bisschen ein Problem. Ich hatte irgendwann mal die Idee, mich in Sache Altglas, also alte analoge Objektive, ein bisschen umzusehen und mich da damit zu befassen. Und dort bin ich wohl ein richtiger Kaufrausch verfallen. Aber ich habe da ein paar wirkliche Schätze an analoge Objektive zusammengesammelt, die mir wirklich sehr viel Freude machen. Allerdings sind es eben alles Objektive, die auf 35 mm, also Vollformat gerechnet sind. Und naja, wie es dann so kommen muss, irgendwann möchte man natürlich auch mal eine Vollformatkamera haben. Einfach um zu sehen, wie das wirklich ist, mit Vollformat zu fotografieren. Das war dann eben, oder es ist eine Sony A7 III geworden. Hätte ich ein Dreivierteljahr gewartet, wäre die Sony A7 IV zu kaufen gewesen. Die hätte ich mir
dann da eher gekauft. Würde ich mir heute eine Sony kaufen, wäre es aber eher was aus der A7R-Reihe. Einfach nur, weil sie viel mehr Megapixel hat und man, wenn man das Bild dann zuschneidet, einfach mehr Reserve bleibe. Für die Sony habe ich mir das 2470 2.8er Sigma Art Objektiv gekauft, weil ich damals noch keine Adapter hatte für das Altglas. Später kam eben noch ein 1424 2.8er, ebenfalls von Sigma Art dazu. Und dieses Jahr im Frühjahr habe ich mir ein 50 mm Sony 1.8er Objektiv gekauft. Und zwar das ganz billige Plastikteil. Das hat gerade mal 200 Euro gekostet, also neu. Ja. Das macht wirklich Spaß. Unglaublich, das Objektiv, auch wenn es ein bisschen laut ist, wenn er fokussiert. Aber es ist echt toll. Und im Sommer habe ich mir dann noch das 85 mm 1.8 von Viltrox gekauft. Eine sehr schöne Porträt-Brennweite. Gefällt mir echt gut. Stativ habe ich ein Vanguard. Ich müsste nach der Bezeichnung schauen. Die weiß ich jetzt gar nicht auswendig. Ich habe diverse Hammerfilter, Adapterringe, sodass ich eigentlich jeden Filter an jedes Objektiv bekommen könnte, wenn ich sie denn dann auch nutzen würde. Fotorucksack habe ich keinen. Dafür 2 Taschen aus der Amazon-Serie. Und die sind echt praktisch, kosten nicht viel und sind funktionell. Ja, also ich finde sie gut. Und dann habe ich eben noch einen ganzen Schrank voll mit analoge Objektive, bei denen ich jetzt aber mal so langsam reduzieren muss, weil es wird einfach zu viel, beziehungsweise ich habe keinen Platz mehr. So, und ich denke, das soll jetzt an Hardware mal genug sein. Ein grober Überblick, was ich so nutze. Eine weitere Frage war, welche Hardware ich für die Fotografie gekauft habe, was überflüssig war, sich im Nachhinein aber noch als brauchbar erwiesen hat. Na, da gibt es 3 Dinge zu erwähnen. Einmal das besagte Stativ. Das hatte ich auf Empfehlung aus YouTube von einem der großen Fotokanäle gekauft. Sag mal Einstellung dicker, wird vielleicht bekannt sein. Jedenfalls wurde das Stativ mit Pistolegriff als Stativkopf vorgestellt und das fand ich damals richtig toll. Hat sich aber in der Praxis als mehr als unhandlich erwiesen, für mich jedenfalls. Und ich möchte da Vanguard nicht Unrecht tun, aber für mich ist es, ich habe kleine Hände und da ist dieser Pistolegriff, wenn man richtig einstellt, man muss dazu dolle drücken, also es ist nichts. Ich kam da damit nicht wirklich klar. Also habe ich den Stativkopf vor etwa 2 Jahren oder war es 3, keine Ahnung. Ich glaube, war vor der Seuchezeit sogar noch. Den habe ich verhökert und habe mir einen ganz normalen von Vanguard gekauft, mit dem ich auch sehr zufrieden bin. Eine andere Sache, die ich gekauft habe, waren diverse analoge Kameras. Und zwar bin ich bei meiner Suche nach analoge Objektive auf die Idee gekommen, dass man vielleicht komplette Ausrüstungen kaufen kann. Die waren zwar etwas teurer, dafür hat man aber immer sehr viel Zeug bekommen, wirklich sehr viel Zeug. Und so hat sich ergeben, dass ich eine neuwertige, in der originalen Verpackung behütete Zenit ET-Kamera bekommen habe. Und zwar ein Sondermodell, das extra zu den Olympischen Spielen 1980 verkauft wurde. Jedenfalls ist das Ding in einem 1A-Zustand gewesen. Und ganz nebenbei, das Ding ist wirklich ein Panzer. Richtig schwer und massiv. Und ja, ich habe mir eigentlich nichts dabei gedacht. Ich habe nur gedacht, ja, schön, das ist was für den Flohmarkt und habe es mal beiseite gelegt und dann auch wieder vergessen. Und ja, vor nicht allzu langer Zeit
kam ich eben auf die Idee, mal analog zu fotografieren. Also mit analogem Film. Und wenn, dann wollte ich das eben richtig machen mit einer Kamera, die keinerlei Elektronik drin hat. Und da habe ich zuerst mal so rumgeschaut, was es so bei der Kleinanzeige gibt. Und dann ist mir eingefallen, meine Frau hat noch eine alte Agfa-Kamera ihres Vaters. Und dann haben wir die gesucht und irgendwie nicht gefunden. Aber dafür ist mir die Zenit wieder in die Hände gefallen. Und da habe ich gedacht, ja, jetzt mal gucken. Das Originalobjektiv, mit dem sie ausgeliefert wurde, ein Helios 44-2, 58 mm, Blende 2, hatte ich sogar noch eins da. Oder habe ich sogar noch eins da. Das habe ich aufgeschraubt. Und dann habe ich damit mal einen Film verschossen. Und es war richtig klasse. Das hat wirklich Spaß gemacht. Allerdings, diese Geschichte mit der Entwicklerei, das ist ein bisschen doof. Also ich habe einen Schwarz-Weiß-Film verschossen. Natürlich, bis man den Film dann voll hat, man überlegt sich wirklich, was fotografiert man. Und dann die Wartezeit, bis dann die Bilder da sind. Also, da bin ich zu ungeduldig zu. Aber es macht wirklich Spaß. Und die Kamera, eben diese Zenit, die geht auf jeden Fall nicht zum Flohmarkt. Die behalte ich. Das ist ein super Ding. Und das dritte, was ich mal gekauft habe, das war ganz zu Anfang, ein Grau-Verlaufsfilter. Den habe ich gekauft, weil ein Fototrainer meinte, das braucht man. Das ist totaler Quatsch. Ich kann damit absolut gar nichts anfangen, weil er zu schwach ist. Und er war teuer und den nutze ich überhaupt nicht. Also das war wirklich ein Fehlkauf. So, und damit komme ich auch gleich zur nächsten Frage, ob ich Tipps habe, die nicht jeder kennt. Dazu müsste ich natürlich wissen, wer was kennt, wer welche Vorliebe hat. Aber grundsätzlich, wenn dir bei der Fotografie oder bei Bildern Schärfe nicht über alles geht und du in der Fotografie Ruhe, vielleicht sogar Meditation erfahren willst und dann dazu auch noch ein paar Euro sparen möchtest, dann empfehle ich dir auf jeden Fall analoge Objektive. Die machen wirklich sehr viel Spaß, entschleunige ungemein, weil man die Blende und auch Fokus selbst setzen muss und die bekommt man für sehr kleines Geld. Ich nutze für meine analoge Objektive Adapter von K&F, einfach weil sie von der Verarbeitung her wirklich perfekt sind. Und so kostet ein Adapter für M42 auf MFT oder auch auf Sony E-Mount um die 20 Euro. Ja, und ein 50 mm Festbrennweite 1.8 gibt es schon für 10 Euro. Und dazu muss man eben wissen, dass 28 mm, 35 mm und 50 mm früher so die Standardobjektive waren. Und die gibt es massig am Markt. Und wenn man jetzt nicht unbedingt nur auf die M42 Objektivanschlüsse schaut, sondern mal nach Exote sucht, für die man dann eben auch Adapter bekommt, da findet man richtig tolle analoge Objektive. So habe ich zum Beispiel von Konica ein 40 mm 1.8er, ein super Objektiv, ist mir in die Hände gefallen und in einem Urlaub habe ich mal eine Tropfsteinhöhle anschauen wollen und habe damit fotografiert, komplett ohne Blitz, alles offenblendig. Das war super. Es gibt von Konica 50 mm 1.4er Objektiv. Das hat ein Bokeh, das ist unglaublich. Für das Objektiv habe ich, glaube ich, 50 Euro bezahlt. Ein 85 mm von Konica, auch 1.8. Da war die Dame, ja, die
war etwas stur und da musste ich tatsächlich 90 Euro für hinlegen. Aber es ist eine super Porträtlinse. Man findet alte Carl Zeiss, also Carl Zeiss Jena Linse für kleines Geld, die wirklich super sind. Und als Beifang bei so einem Komplettset fiel mir ein 135 mm Pentacon 2.8 zu. Und da kann man die Blende bis 32 schließen. Also habe ich noch nie gesehen. Also wirklich ein tolles Teil. Jedenfalls zurück zu der 50 mm Objektive, weil es ja auch immer heißt, kauft ihr eine 50 mm Festbrennweite oder 40 mm mache Spaß oder auch die 58er. Und in Blende 1.8 gibt es die Dinger massig am Markt. Und lustigerweise will niemand die Objektive zum Beispiel von Porst. Die sind echt toll und die haben ihren eigenen Charme. Aber wie gesagt, wenn der Schärfe über alles geht und deine Bilder von vorne bis hinten komplett knackscharf sein müssen, dann ist das Thema nichts für dich. Damit will ich jetzt nicht sagen, dass alte Linsen unscharf sind, aber sie sind definitiv weicher und wie ich finde schöner als das, was man heute für die Digitalkameras bekommt. Also so knackscharf, das gab es da nicht. Und wenn du keine 50 mm Festbrennweite hast, dann kauf dir mal wirklich so ein analoges Ding. Mit Adapter zusammen bekommst du das wirklich für kleines Geld und manuell fokussiere entschleunigt ungemein. Mich persönlich fasziniert eben auch die Tatsache, dass Technik, die so alt ist wie ich, teilweise auch noch älter, ganz wunderbar an der heutigen Technik funktioniert. Und ja, irgendwie, mir gefällt es. Die nächste Frage, die eigentlich in Kombination mit der Frage von Ebe gestellt wurde, welche Fotografie ich betreibe. Und dann muss ich eben sagen, dass ich da eigentlich gar nicht festgelegt bin. Andererseits sehe ich leider, dass ja mittlerweile alles schon irgendwie fotografiert wurde. Hinzu kommt, dass mir mittlerweile diese knackscharfen Bilder nicht mehr gefallen. Und ich sehe in der Fotografie vielleicht mittlerweile auch viel mehr Kunst. Ich bin in Sachen Streetfotografie unterwegs. Ich fotografiere gern im Urlaub, Landschaften, Strand, auch Städte, Gebäude, Ruine und so. Für Lost Places bin ich ein zu großer Schisser, wenn es darum geht, irgendwo reinzugehen, wo es nicht ganz klar ist, ob man das darf oder nicht. Aber ich fotografiere auch mal gern Blümchen, natürlich Hunde, Pferde. Und mittlerweile interessiere ich mich auch für die Porträtfotografie. Aber eben, es sollte alles ein bisschen anders sein, wie es alle tun. So möchte ich eben lieber mit Altglas fotografieren und am liebsten eben in JPEG, weil ich nicht noch stundenlang am PC sitzen möchte. Und zum Thema JPEG, das habe ich ja auch schon mehrfach erwähnt, nutze ich an meiner Sony eben auch die Picture Profiles, um analoge Filme zu simulieren. Also das geht über die Kreativprogramme hinaus. Und an der Stelle fällt mir noch ein Tipp ein, der zu vorherige Frage passt. Überleg dir, für wen du letztendlich fotografierst. Deine Bilder sollen dir gefallen und es macht keinen Sinn, Klicks hinterher zu laufen. Die bringen dich nicht weiter. Zeig deine Bilder, aber erwarte nicht, dass sie jedem und alle gefallen. Das soll sie auch nicht. Denn wenn man sich nicht im Mainstream befindet oder im Mainstream mitschwimmt, dann lebt man erst richtig, wie ich finde. Und um ehrlich zu sein, will ich auch nicht alle gefallen. Dann wollte Plex 19 wissen, wie ich zur Fotografie gekommen bin. Tja, das ist ganz einfach erklärt. Nach einem unverschuldeten Motorradunfall, da hat mich eine Tussi übersehen, weil sie am Handy gespielt hat, suchte ich mir ein weniger gefährliches Hobby. Und weil ich im Urlaub
ein tolles Motiv gesehen habe und so mit einer 0815 Knipse fotografiert habe und zu Hause dann feststellen musste, dass auf dem Bild nicht das zu sehen war, was ich damals in echt gesehen hatte, dachte ich, naja, man muss es halt mit gescheitem Werkzeug machen. So habe ich mir damals eben die EM10 gekauft. Ja, ich wollte ja nur reinschnuppern und dachte, jo, das Ding hatte damals auch schon genug Geld gekostet, aber damit wird es schon funktionieren. Aber leider hat es eben dann trotz der teureren Kamera irgendwie nicht funktionieren wollen mit der Fotografie. Und so habe ich dann erstmal einen Kurs besucht und kam dann eigentlich so Stück für Stück mehr zur Fotografie. Und seine letzte Frage, was mich veranlasst hat, Videos zu machen. Als ich damals den Kurs gemacht habe, ging es ja dann auch, wie soll es denn anders sein, um das Thema RAW-Bilder. Seit Beginn der 2000er Jahre war ich mit Linux unterwegs und weigerte mich dann eben strikt extra deswegen Windows zu nutzen. Also habe ich mal gesucht, was es so unter Linux oder für Linux gab oder gibt. Ich habe mir Raw Therapy angeschaut und da wurde ich irgendwie nicht richtig warm mit und Darktable gefiel mir einfach von Anfang an besser. Nur leider gab es außer der deutschen Dokumentation keinerlei Videos zu dem Thema. Und weil mir grundsätzlich der Gedanke von freier Software gefällt, ich aber eben kein Programmierer bin und so auch nicht unterstützend helfen kann und auch das Thema Übersetzungen reiße mich nicht so vom Hocker, da dachte ich, vielleicht geht es andere ja genauso wie mir und vielleicht suche andere auch Informationen und Hilfe, vielleicht in Form von Videos. Und hinzu kam noch, dass ich eben auch nicht nur aufschreiben wollte, wie alles funktioniert, sondern ich mache einfach ein paar Screencasts, ganz einfache Sache, auf die ich dann eben auch immer selber wieder zugreifen kann, wenn ich nochmal was wissen möchte. Jedenfalls kam so eins zum anderen und ja, je mehr Leute meinen Kanal abonnieren, desto mehr möchte ich natürlich auch Sachen präsentieren. Offensichtlich interessiert es doch mehr, wie ich eigentlich gedacht habe. Dummerweise treibt es natürlich dann auch an. Andererseits, wenn ich weiß, dass es andere hilft, dann freut mich das auch ungemein. Gar keine Frage. So, das war die Frage von Plex19. Ich hoffe, dass ich sie ausreichend beantworten konnte. Wenn auch du irgendwelche Fragen hast, schreib es einfach mal unten in die Kommentare rein. Wenn ein paar Fragen zusammenkommen, kann ich so ein Video auch gern mal wiederholen. So, das war dann noch jetzt der letzte Beitrag von mir in diesem Jahr 2024. Ich wünsche dir und deiner Familie schon jetzt einen guten Rutsch ins neue Jahr. Und ich würde mich freuen, wenn wir uns hier auf meinem Kanal auch im neuen Jahr wiedersehen. Bis dahin, weiterhin viel Spaß mit deiner Fotografie, weiterhin viel Spaß mit Darktable, bleib gesund, sonnige Grüße und tschüss.